Wir wollen heute die Nippel schmieren und das machen wir am besten mit einer Fettpresse. Ich meine natürlich nicht die Nippel, wie man sie denkt. Ich meine natürlich die Nippel von der Auflaufbremse. Wir wollen uns heute auch mal um die Auflaufbremse kümmern, da diese ziemlich quietscht und ich nicht weiß, wann wurde sie das letzte Mal gemacht. Um euch mal zu zeigen, wie diese quietscht, tue ich einfach mal, hört euch das mal an, was brauchen wir dazu? Ich habe hier einfach mal eine Fettpresse bestellt, eine Einhand-Fettpresse. Nichts Besonderes. Habe sie einfach mal bestellt und schauen wir mal, wie sie funktioniert. Und ein Mehrzweckfett von Liquid Moly. Es soll funktionieren. Schauen wir, wie es funktioniert. Als erstes werde ich erstmal die Fettpresse befüllen. Muss ich es erstmal aufschrauben. Dann den Hebel ganz raus. Dann machen wir sie einfach an der Lasche einfach mal auf. Oder auch nicht. Verdammt, was ist das? Okay, sie geht doch nicht so einfach auf, wie sie aufgehen sollte. Dann machen wir den Boden ab. Und da sieht man schon das Fett. Und lassen sie einmal da drin verschwinden. Danach schrauben wir den Kopf wieder auf. Natürlich fest, dass nirgendwo anders was rauskommt. Oh, ich sehe schon aus wie Sau. Und dann riegeln wir einfach den Bolzen. Jetzt schauen wir mal, was rauskommt. Habt ihr es gesehen? Es kommt. Das sind die zwei Nippel, um die es gehen soll, die geschmiert werden sollen. Als erstes machen wir die Nippel erstmal sauber. Das alte Fett, was noch rausgekommen ist, runter, damit wir Neues reindrücken können. Dann haben wir uns dieses super Teil, was mit dabei war bei der Fettpresse. Das kann man einfach, das arretiert sich, wenn man es draufsteckt. Macht alles einfacher, man muss nicht extra halten, sondern steckt es drauf und man kann dann die Fettpresse bedienen. Draufgesteckt wird einfach und dann hält das bombenfest. Und tun einfach 3, 4 Pumpstöße rein. 1, 2, 3. Das gleiche machen wir vorne. Das hält bombenfest. Habt ihr es gehört? Gern verlinke ich euch mal die Fettpresse und das Fett. Wenn ihr auch Interesse habt, schaut es einfach mal nach. Ich tue es unten in die Beschreibung rein und dann könnt ihr gern schauen. Zum Schluss putzen wir die Nippel einfach ein bisschen ab, lassen aber was drauf, damit kein Schmutz, Feuchtigkeit oder sonst was da rein kann. Und jetzt sollte die Auflaufbremse wieder geschmiert sein und reibungslos funktionieren. Ja, so sind wir schon fertig. Man sollte die Wartung einmal im Jahr machen, damit alles schön geschmiert ist und die Nippel auch immer gängig bleiben. Sollte einer verrostet sein, dann kann man ihn einfach tauschen. Gibt es in jedem Baumarkt oder irgendwo anders. Die Nippel einfach rausschrauben, neuen reinschrauben und dann hat man wieder einen gängigen. Und ja,
Leute, hat es euch gefallen? Äh, Es ist keine großartige Arbeit. Also einmal im Jahr einfach kurz Fettpresse ansetzen. So eine Fettpresse kostet nicht die Welt. Sie kostet, ich glaube, die kostet knappe 30 Euro plus einmal Fett dazu. Es ist nicht die Welt und ihr habt eure Ruhe. Es ist alles geschmiert. Und für andere Sachen kann man es auch noch brauchen. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Abo da, ein Like da, schreibt es in die Kommentare. Macht's alles und wir sehen uns gerne beim nächsten Video. Lasst es euch gut gehen.